Direkt im Herzen von Marinador liegt die Perle des Holiday Resorts. Das größte wissenschaftliche Meerwasserheilbad in Europa. Mit über 3000 Quadratmetern Wasserfläche und bis zu 39 Dienstleistungen. Hier können Sie das ganze Jahr lang das warme Wasser seiner Schwimmbäder oder die Jetligen, die Nackendüsen, die Schwalldüsen, die Wasserfälle, die heißen Becken, das tote Meerbecken, die Eiskabine, die römischen Duschen und den warmen Marmor, die Riesen-Wirrpools, die Saunas, die Infrarotzone, den großen Hammam, die runden und schottischen Duschen genießen. Die VIP-Zone bietet Milch- und Schlammbäder sowie Wasserbetten. Im Sommer verfügt das Halbert auch über eine spektakuläre Außenzone, die neben einer großen Wasserfläche auch über große thematisierte Wirrpools, Gegenstrombecken und ein natürliches Solarium verfügt. Das Heilbad verfügt auch über ein modernes Schönheits- und Ästhetikzentrum mit mehr als 100 Kabinen und 192 verschiedenen Behandlungen, manche sogar exklusiv. Im Zentrum gibt es verschiedene Abteilungen. Gesichtsbehandlungen, Körperbehandlungen, Wasser und Gesundheit, Massagen, um Körper und Geist zu entspannen, orientalische Therapien, Gesundheits- und Schönheitsprogramme, eine Vorsorgeeinheit, eine Stress- und Gedächtniseinheit, ästhetische Medizin, modernste Ausstattung, Zahnmedizin und Kieferchirurgie, Physiotherapie, Podologie, Labor. Nennenswert sind auch folgende Neuheiten. Die hyperbare Oxygenierung ist erst neulich eingeführt worden und bietet viele Vorteile für Heilung und Vorsorge, aber auch für sportliche Leistungen oder ästhetische Behandlungen. Die Cranton-Chelat-Therapie, die Reinigung der Arterien ohne Chirurgie oder ausführliche Untersuchungen der Ernährung des oxidativen Stresses von Intoleranzen oder ernährenden oder schädlichen Metallen im Haar, das biologische Alter mittels der Messung der Biomarker wie etwa Telomere. Das Zentrum bietet persönlich gestaltete Behandlung nach einer einfachen Speichelanalyse. Das Zentrum bietet persönlich gestaltete Behandlung nach einer einfachen Speichelanalyse.